Mehr Kätzchen, Freunde. Oh, du bist wirklich ein ganz Frecher. Mach dir keine Sorgen, Frechdachs. Du bist immer meine Nummer eins unter den Kätzchen. Komm, Kätzchen, lasst uns alle spielen. Miau, miau, miau. Noch einige Monate später. Besucher? Ich bin angefüllt mit der Angst. Oh, es sind nur die Freunde. Es ist schon so lange her. Hey, wir machen uns Sorgen um dich. Komm mit uns nach Hause. Oh nein, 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 das kann ich wirklich nicht machen. Ich brauche meinen eigenen Raum, um mich um meine Babys zu kümmern. Ich hätte es beinahe vergessen. Es ist eure Yum-Yum-Zeit. Entschuldigt mich, Freunde, aber ich muss mich um ihr Essen kümmern. Frechdachs, komm sofort hierher. Komm her. Komm schon, Kätzchen, Schätzchen. Rosie, was du getan hast. Du hast eine coole Alien-Lady in eine merkwürdige Katzenmama verwandelt. Das tut man nicht. Es kann nicht sein, dass du so eine Beziehung wolltest. Wenn Starfire dir irgendetwas bedeutet, dann ziehst du jetzt das Katzenkostüm aus. Ach, es ist hoffnungslos. Kommt, lass uns gehen. Oh, bin das ich? Was habe ich getan? Starfire liebt mich. Aber nur als Katzenmama. Sie ist so viel mehr als eine Katzenmama. Und ich bin so viel mehr als eine Katze. Ich muss das wieder in Ordnung bringen. Und ich weiß auch genau, was zu tun ist. Yum-Yum-Zeit für die Katzenkinder. Oh, holt euch euer Yum-Yum-Yum. Kätzchen? Staffy, wir gehen, die Kätzchen. Meine Babys haben mich verlassen. Die traurigen Zeiten sind nun hier. Ich habe wirklich nichts mehr auf dieser Welt ohne die Liebe meiner süßen, süßen, süßen Kätzchen. Welpe? Oh, wer ist ein guter Junge? Wer ist der beste Junge? Oh, komm, Hündchen, lass uns gemeinsam frische Luft atmen. Oh, guter Junge. Oh, guter Junge, guter Junge. Wenigstens ist sie keine Katzenmama mehr. Ich hoffe, du hast was draus lernen können, Robin. Ach, wie auch immer. Hol den Ball. Wenn du Haustiere hast, wird es nie wieder langweilig werden.